heute endlich bei besten Bedingungen, strahlend blauer Himmel, Sonnenschein und ab in die Berge. Der höchste Berg von Mallorca ist, glaube ich, 1470 Meter hoch. Da fahre ich nicht drauf. Bei mir geht es bis auf 950 Meter ungefähr. Meine Tour hat ca. 165 Kilometer und 2500 Höhenmeter, hat die App angezeigt. Mal schauen, was kommt. Ich bin gespannt. Da oben sieht man überall die Leitplanken. Da schraube ich mich wohl hin gerade. Thank you.
Und da ist er wieder, der höchste Berg der Insel. Ja, ich befahren wohl doch, nur halt nicht bis ganz oben. Müsste jetzt am höchsten Punkt meiner Tour sein, nach knapp 53,5 Kilometern. Und jetzt müsste erstmal eine Abfahrt folgen mit ja, fast 1000 Höhenmeter nach unten, bis auf Meereshöhe. Jo, dann folgt nochmal ein Anstieg, ein etwas größerer, aber jetzt geht's erstmal abwärts. Absoluter Wahnsinn. Unendlich die Abfahrt gefühlt. Tatsächlich waren es 15 Kilometer, aber immer wieder von Kurve zu Kurve und einfach nur ja, gecruised genossen. Die Landschaft, die Aussicht. Hammermäßig. Sieht man die Kurven? So geht es gerade wieder nach oben. Aber die Hälfte vom zweiten großen Anstieg ist auch schon wieder geschafft. Der Anstieg zieht sich noch mal länger wie gedacht. Wird Zeit, dass ich oben bin. Auf 500 Meter geht es rauf. Ich glaube, ich hatte irgendwas von 400, 450 gesagt. Und ja, dann rolle ich wieder bis auf den Meeresspiegel runter, bis nach Palma. Da wird es Zeit für was Gescheites zu essen. Mir knurrt schon die ganze Zeit der Magen.
ich in meiner App auf die falsche Anzeige geschaut. Es waren dann doch noch 20 Kilometer nach Palma. Und bis ich mir dort noch was zu essen gesucht hatte, ja, ich hatte dann schon 105 Kilometer auf dem Tacho heute. Und ja, jetzt bin ich aber gut gestärkt. Und jetzt habe ich noch knapp 60 Kilometer bis zurück zum Hotel. Ist mein Ziel in Sichtweite. Das war mein Video zur Bergtour durch Mallorca. Wenn euch das Video gefallen hat, Daumen nach oben, Kanal abonnieren und wir sehen uns auch im nächsten Video. Ja, und zur Tour, was soll ich sagen? Einfach nur geil.